Also! Achtung! Das hier? Ich werd' meine Suppe kochen! Das schmeckt man gar nicht! Schatz, mach doch mal, wie du grad so keine Ahnung hast! So verrühre ich jeden Tag, auch wenn ich keine Suppe mag! Weiter! Der andere kümmert mir verknallt! Du musst was knäuschen, so wie schmeckt die bei uns jetzt? Ha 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 ha! Buzer! Mach mal weiter! Lass ich einfach mal wieder! Aber nicht zu viel, wir sind zu... Schmeckt's? Ja! Ich weiß, hab ich mir immer auch wieder nicht! Voll den Ecken abgeschafft! Den Tipp, nimm genug zu trinken mit! Ich muss drauf und schlafen! Guckt euch selber an! Gebräu hier! Und nicht zu Ahí! Ich habe es in so Ahnung lassen! Erstjetzt! Der Hauzt dusch hier auslasten! Erzählst! Mein Häusch verschmeckt wie mein Häuschchen! Du musst verkneuschen, damit tapeziere ich mein Häuschchen! Ich hatte mal eine grüße Tränen von der Mutter! Was ist denn hier? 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 Wir brauchen keine Alkoholoskraft zu haben! Wir müssen nur Suppe kochen! Das steht immer bei Youtube rein! Genau! Nein! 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 Den brauche ich doch! Der darf da nicht rein! Da steht ja SB, ne? Selbstbedienung! Guck ich mal! Guck ich mal! Ich bin der neue Frage Zacher! Lecker, lecker! Halt doch mal steh! Halt doch mal steh! Bitte auf die Affe! Also ich... Mama probier mal die Schmähne wie komisch! Ich weiß auch nicht! Knuscht! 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 Hau mal rein! Schmeckt die nach nix! Die kriegt nur Nachgeschmack, aber keinen eigentlichen Geschmack! Ja! Und frag mich, was wir da schon alles reingebaut haben! Oh! Guck noch mal die Brühe auf. Da hab ich noch andere halbe Scheiße reingehaut. Hast du den Trinken? Ja, hat er schon. Das hat er alles reingemacht. Aber irgendwie... Dein Geschmack! Mach mal Chester Kress! Vielleicht kommt der Zauber. He he he! Mmh! Ah!